nature of the woman, it's difficult for God also to tell. I am just a human being. Die Natur der Frauen ist auch für Gott schwierig zu sprechen. But they have different roles in their life. Weil sie verschiedene Rollen in ihrem Leben haben. And as one role called mother, they are very divine. Und in ihrer Rolle als Mutter sind sie sehr göttlich. As divine as there is a saying that God, after making mother, has lost his job. Da gibt es eine Art Sprichwort, das geht so wie, als Gott die Mutter kreiert hat, hat er seine Arbeit verloren. God is for caring. Mother started caring, so that job is gone. Gott ist dafür da, sich uns zu sorgen, und die Mutter hat angefangen, sich uns zu sorgen. Nourishing. Mothers are nourishing. Gott hat genährt und dann haben die Mütter angefangen zu nähren. So the finest role and the finest time you can experience a woman is when she is a mother. So, du kannst also sagen, die beste Zeit, die schönste Zeit, die man haben kann, ist die Zeit, wenn eine Frau eine Mutter wird. Her care and her nourishing are imminent. Ihre Pflege und ihre Nähren ist sehr wichtig. Nothing and no one can match them. Nichts und niemand kann das erreichen. So, in essence, women are divine. In essence, women are nice, they are lovely, they are friendly, they take care, and they are very good. Also man kann sagen, Frauen sind oder Mütter sind göttlich, sie sind sie sorgen sich um einen, sie nähren und sie sind sehr liebevoll. At the same time, they are hard and difficult also. In der gleichen Zeit sind sie auch hart und schwierig. They are the best friends and the worst enemies. Sie sind die besten Freunde und die schlimmsten Feinde. Very soft and yet very hard when time comes in. Sie sind sehr weich und sehr hart, wenn die Zeit dafür da ist. So they have almost the whole completeness as a package in them. Die haben die ganze Vollständigkeit als ein komplettes Paket in sich. Thank you.